Was bekommt man, wenn man menschliche DNA in eine Ziege tut? Hausverbot im Streichelzoo. Genau. Und damit wieder herzlich willkommen zurück zum Podcast. Ähm, wir sind wieder, wir sind wieder beide da. Aaron ist da, ich bin da. Wir sind beide am Start Wir sind beide am und Start. sehr motiviert, eine Sehr weitere motiviert. Folge aufzunehmen nach der kurzen Pause. Kurze Pause ist gut, Alter. Wir haben eine ganz schöne Pause eingelegt seit Ja, der letzten Aufnahme. wir sind ein bisschen Das, eingerostet, müssen jetzt wieder in den Lauf kommen. Wie ja, ein alter Wagen, den genau. man erstmal mit ein bisschen Liebe aufpolieren muss, Ja, damit er genau. wieder in die Gänge kommt. Stellt euch einfach Ähm, so einen schönen alten Mustang, Ford Mustang mhm, vor, den man irgendwo auf dem Schrottplatz findet, weil da irgendjemand den zurückgelassen hat. Und dann kommt so ein Sammler und kauft den und mhm, dann mhm, bringt den in die Werkstatt und peppelt den wieder auf, packt einen mhm, geilen mhm, Motor rein, erstes Karosserie, packt da drauf und dann mhm, am mhm, Ende hast du wieder mhm, einen voll funktionsfähigen, geilen Mustang da in der Garage stehen. mhm, mhm, Oldtimer mhm. Swag. Genau so ist es Genau, jetzt hier. genau. Du bist quasi der Sammler und wir sind darauf angewiesen, dass du uns bei unserer Wiederfindung hilfst. Oder dass du Genau, hilfst, uns wieder in Gang zu setzen. richtig, Deswegen freuen wir uns natürlich weiterhin über Feedback in den Kommentaren richtig, genau. und Feedback, sonst, was ihr alles so Fragen, zu sagen habt. genau. Ähm, Erzählt doch gerne mal über euren Tag. Das interessiert richtig, uns auch. genau. Und immer, wenn ihr irgendwie Themen habt, über die wir mal reden sollten, immer gerne gesehen. Ist Genau, zwar genau. bisher noch nicht passiert, aber immer gerne gesehen. Alles für den Egal. Algorithmus. Genau, nur für den Algorithmus. So, wir wollten mal über was reden, was uns in der letzten Zeit ziemlich beschäftigt hat, Mhm, uns beide, und was vielleicht ja. auch hier und da so ein bisschen der Grund war, warum wir nicht aufgenommen haben. Ähm, wir sind Teil, oder ja doch Teil, man kann eigentlich Teil sein, wir Ja, sind Teil einer ja, Minecraft-Community geworden. ja. Einer, wir haben wir sind einem Server gejoint, einem Feed the Beast Revelation Server. Aaron zuerst und ich war bis dato noch nicht so. Mhm. Ja, ich bin eher so der Vanilla-Minecraft-Spieler, ja, und war immer so ein bisschen so gegen Mods und fand das nicht so geil. Hab immer so gedacht, so, ja, es macht das Game voll kaputt. Nee, weil für mich Mhm. ist halt Minecraft so Kindheit, ja, und das hat einfach was Friedliches. Und wenn ich Minecraft spiele, dann denke ich immer so an, ja, Minecraft ist das ganz friedliche Vanilla. Einfach chillen, einfach bauen, einfach ein bisschen meinen. Easy. Ja, und dann, wenn du Bock hast, irgendwann mal einen Ender Dragon, vielleicht hier und da mal einen Wither. Keine Ahnung. Nee, warte, Wither ist. Ja, doch, Wither ist auch Vanilla, ne? Mhm. Ja, doch, Mhm. genau. Ja, halt wirklich so ganz entspannt so. Das ist für mich Minecraft. Ja. Und dann habe ich dich einfach ins Boot mitgezerrt Richtig. Dann und ist deine Weltsicht mal kurz auf den Kopf gedreht. richtig. Da hat Aaron hat ist zuerst auf den Server gejoint und hat dann gesagt, hat so ein bisschen erzählt und boah, ist das nice und macht übel Spaß. Und dann sollte ich auch mal kommen. Dann habe ich es erst probiert zu installieren. Es hat irgendwie nicht geklappt. Es hat mich ultra Ja. getiltet und dann so, nope. Weißt du, an Ja, dem Punkt dachte ich schon, du bist wieder raus. ja, Weil es halt so ein nerviger Moment war und der dich dann wieder rauswirft. ja. Nee, aber ich Aber habe es dann gut, dass zum du Glück noch. dabei geblieben bist, auf jeden Ja, Fall. ich habe es dann ja nochmal probiert zum Glück. Es hat tatsächlich von Minute 1 an übel Spaß gemacht. Ja. Und ja, jetzt haben wir beide sehr viel Zeit auf diesem Server verbracht. Sehr Und viel es macht, Zeit. und es macht einfach immer noch übel Spaß. Ja, ja. Ähm, Aber ja. ich finde besonders bei Spielen wie Minecraft oder halt generell beim Spielen auf dem Server, hängt Mhm. halt der Spielspaß sehr davon ab, mit welchen Leuten man zusammenspielt. Yo, Und der Real ganze Talk. Server war halt so freundlich und zukommend Echt. und einfach warmherzig unterwegs, Ja. dass es da einfach und auch vor allem gechillt, Jo, dass es da einfach Spaß übel. drauf macht zu zocken und da sein eigenes Ding durchzuziehen. Weil Ja. jeder Ich auf meine, dem Server hat so seine eigene Mod, quasi mit der er sich beschäftigt. genau. Und
wir kommen halt trotzdem irgendwie so zusammen, weil wir quasi am einen Ort wie so eine kleine Stadt gebaut haben. Aber Außer trotzdem hat Kevin. jeder so seine Freiheiten und, sorry, by the way, dadurch kommt man sich halt nicht in die Quere. So. Ja, ja. Was wirst du sagen, Kevin. Kevin, Kevin? der Pisser, hat seinen Scheiß einfach komplett woanders gebaut. Ja, stimmt. Nicht cool, Kevin, nicht cool. Na gut, das war eigentlich wegen Thaumcraft, Ja, ja, damit er bei klar. uns nichts verpestet. Trotzdem Ja, nicht cool. ja. Arschloch. Ja, echt mal. Nee, aber es ist schon ziemlich cool. Also, ich finde es immer noch erstaunlich, so, äh, was man alles machen kann mit Oh diesen ja. Modpacks. Alter, es ist so krank, so wie Aaron ja gerade gesagt hat. Wir haben so alle unser eigenes Modpack, mit dem wir uns beschäftigen, für das wir quasi Experten sind. Und es ist halt so nice, allein das eigene Modpack so zu erkunden. Und wenn man Ja. dann halt so plötzlich, dann gehen wir mal die anderen besuchen und sieht dann so, yo, was hast du denn hier stehen? Jo, WTF, genau. was ist das? So jetzt Kevins neuestes Ding, die Einfach ein Query, Alter. Kernreaktor, Alter. Nee, die Holy Query. shit. Die Query. Ja, genau, die Query. Alter. Du musst halt eine Die Maschine Query. vorstellen, die einfach die gesamte Welt abbaut. Ja. Gefühlt. Gibt es Alter, irgendwie was? so ein Parameter, glaube ich, an, irgendwie Ja, genau. sagst einfach so 10 mal 10 Blocks und dann rattet das einfach so, die baut es die Blöcke ab, Ey, so also in der Mining Dimension ja. hat es immer gemacht. Für alle, die nicht wissen, was die Mining Dimension ist im Prinzip einfach nur super flat. Ähm, kannst du einfach nur minen gehen, da gibt es keine Monster und so. Ja. Super chillig. Und Kelvin hat da einfach von, von der Oberfläche bis zum Grundgestein einfach alles abgebaut innerhalb von wenigen Sekunden. Und das sieht einfach so nice aus, wie War da die schon ganzen witzig. Erze und die, wie das ganze, die ganzen wertvollen Sachen in seine Kiste rattern. Das ist schon ziemlich Ja. nice, ey. Das ist schon ziemlich nice. Wir standen da Puh. halt wirklich zu dritt drauf, auf Ja, diesem Block, der gerade weggemeint wird. Und dann haben sie uns gefreut, wie Layer für Layer es weiter nach unten geht. echt so, Alter. Also es ist wirklich, wirklich cool. Und es gibt halt noch so viel zu machen. So viel, Mhm. so viel Stuff, das kannst du gar nicht. Besonders bei diesen Technik-Mods, ey. Das Ja, es, Kikoku, was du dir machen willst. ja, Ugh. Kikoku ist so ein Katana im Prinzip. Es ist, Kikoku. es ist im Prinzip nicht sonderlich krass, das Schwert. Aber ich will es halt haben, weil es ein Katana ist. Ich meine, es ist ein fucking Katana. Es ist ein Katana, also Ey, das es ist reicht ein ja fucking schon, Katana. ganz ehrlich. Aber es frisst halt so unendlich viele Ressourcen. Es ist halt krank, ey. Mhm. Aber mit Kevin's Query kann ich mich ja jetzt durchsneaken. Ich will Ja. jetzt nichts mehr machen. Weißt du, Wenn, warst du schon mal bei Kevin? Vorgestern? Seit vorgestern? nee, Bin halt ich war jetzt die mit ihm letzten auf den 2 Server Tage, gekommen. glaube ich, nicht Okay, online. dann lass mir dir mal was erzählen. Ja, hau raus. Ich komme halt auf den Server. Kevin ist auch da. Er sagt mir, ich soll mal kurz Discord kommen. Mhm. Ich komme zu Discord und er zeigt mir seine Kollektion, was er denn gesammelt hat. Ich komme dahin, einfach eine Doppelchest voll Iron. Ei. Daneben eine Chest voll mit Gold. War schon mal so 10 Stacks Diamanten, also das kann man auch schon mal machen. Junge. Alter. Der Und Typ vor hat. allem, das war Es nicht mal ist das halt. Krasseste. Es ist Sodom, ey. Wir gehen dann in die Mining Dimension und er zeigt mir, was seine Query abgebaut hat. Du kommst Ja, quasi in die Mining Dimension rein Ja, und es ist ein Loch. Du ja. hast ein Loch vor dir. Ich dachte, die Welt lädt vor mir nicht und hab gewartet, aber nee. Es kann nichts laden, weil da nichts da ist. Ja. Es ist alles weg. Das kann ich mir vorstellen. Als ich vorgestern oder wann das war, auch auf den Server gegangen bin, habe ich auch so ein übelstes Loch gesehen, hab gedacht, so, yo, Ja. what the fuck, das ist ja schon übel groß, aber ich glaube, es ist jetzt halt noch 10-mal größer. Vor allem, als ich mich da unten dann hingestellt habe auf den Bedrock und nach oben geschaut habe, man hat sich echt gefühlt wie in einem Toy Story Film. Als wäre man da irgendwie komplett winzig. Nice, Mann. Nice. Also der Minecraft-Server bockt schon ziemlich, muss man Auf wirklich jeden sagen. Fall. Stimmt, das wollte ich eben noch sagen. Das ist wirklich seit Jahren
das ist es das erste Mal wieder, dass ich aufgewacht bin, teilweise, und mich gefreut habe, Minecraft zu spielen. Ja. Ich bin Oder wirklich generell irgendwas zu aufgewacht, spielen, ne? genau. Ich bin aufgestanden und mein erster Gedanke war, oh, wenn ich gleich auf den Server gehe. Mm, Tag gerettet. Leviosa. Und das war er dann auch, weil es hat einfach Bock gemacht. Vor allem, Ja. wenn man halt nicht alleine zockt oder halt mit 2 Leuten, Ja, aber wenn so ja, 7 Leute, 8 Leute in einem Call ja, sind, das ist so es ist nice, so Alter. schön. Also ich meine, teilweise kriegt man dann halt auch gar nichts mehr mit so, Ja. weil halt alle durcheinander reden, aber das macht nichts. Es ist einfach nur das Feeling, dass man nicht alleine Minecraft spielt. Mhm. Übel geil. Übel, übel nice. Ja, Und ja, dazu kommt halt dann noch, dass die Boys und Girls auf dem Server halt ultra lustig drauf sind. Und ja, übel nice. auf Und jeden Fall. immer hilfsbereit und einen immer durchfüttern, oder? Ja, Wenn es denn sein muss. Also es macht schon echt heftig Spaß. ja. Wenn ich es mal so vergleiche mit Minecraft-Servern vorher, die ich so in der Schule hatte, Ja, da wurde ständig geklaut und da gab es Stress. ja, Hatte einfach nach einer Weile keinen Spaß gemacht, aber hier, es macht halt einfach ultra Spaß, weil es so unkompliziert ist, weil jeder miteinander klarkommt und ja, sich einfach lustige Situationen auch ergeben. ja, echt so. So die Highlights, die mir noch im Kopf geblieben sind, also ich streame Hm. meistens auch, wenn ich auf Ja, dem Server bin. könnt ihr gerne Einfach, vorbeischauen. Link in genau, der Beschreibung. twitch.tv/Hatisan. Die erste Genau. 4, statt dem ersten A eine 4. Ja. Genau. Auf jeden Ja. Fall äh, Kurz nochmal streame Werbung ich gemacht. ja quasi, um so witzige Momente festzuhalten, falls halt was entsteht. Und das hat sich auf jeden Fall gelohnt. Oh ja, Auf jeden Fall. da sind schon Woran einige ich mich sehr zum witzige Beispiel Momente erinnern kann, entstanden. Noel, erster Punkt, die Bareröffnung. Die Bareröffnung. Mm. Man muss jetzt vielleicht da kurz dazu erzählen. Also es gibt so, Mhm. im Spiel gibt es so Waypoints. Ja? Das ist, im Prinzip kann man sich damit durch die Welt teleportieren zu bestimmten Punkten. Mhm. Das macht es einfacher, weil man halt, weil die Welt ist ja unendlich und ähm, wenn man jetzt Muss so man nicht ein laufen, Schmock, ständig. wenn man jetzt Ja. so ein Schmock wie Kevin ist und seinen Scheiß einfach komplett woanders baut, dann macht es das halt einfach einfacher. Einfacher, Digga. Ja. Es ist halt einfach einfacher. Ich bin so dumm. Es ist Ist halt einfach einfacher, praktisch, wenn sich man zu sich dann ja. einfach zu Kevin teleportieren kann. Ich glaube, ich habe Genau, schon genau. egal. Ähm, und wir hatten quasi unsere Siedlung, sage ich einfach mal, um diesen Waypoint drumherum gebaut. So ungefähr. Ja. Alle sind so ungefähr in der Nähe. Mhm. Und dann habe ich mir mit Sylvie gedacht, yo, wir machen da mal irgendwie so einen Platz drum, so einen Versammlungsplatz. Und da wollten wir noch so ein paar Gebäude hinmachen mit so einem Zaubertisch, glaube ich. Und ich habe mir gedacht, ich will da noch was Schönes hinhaben, irgendwie was anderes. Und dann habe ich halt eine Bar hingebaut. Ja? Weil man auch in dem Game, in dem Mod kann man sich auch Wein und Bier und solche Sachen machen. Und Ganz wichtig. auch dieser Tätigkeit habe ich mich dann angenommen. Und das war auch ziemlich nice. Mhm. Und dann war die Bar fertig und dieser kleine Platz ist schon mal entstanden. Er ist da, er ist noch nicht ganz fertig. Da fehlen halt noch so ein paar Sachen, die ich noch gerne hinbauen würde. Oder natürlich die anderen, wenn die sich das hier anhören. Bitte baut da hin, was ihr wollt. ähm, aber ich hatte diese Bar gebaut. Ja. Und dann ich glaube, wir waren 5 Leute auf dem Server oder so. Weiß es gar nicht mehr. Egal, es waren einige Leute da. Mhm. Und dann haben wir halt die Bar eröffnet mit dem Wein, den ich gemacht hatte. Und ja, da haben wir dann, da darfst du jetzt gerne weiter erzählen, weil ich glaube, du wolltest ja gerade noch was sagen zu. Richtig? Ähm, Erzähl mal deine Sicht Meine der Dinge. Perspektive, okay, Ja, mein POV. erzähl mal Äh, genau dein POV. Wir waren halt auf dem Server. Hm? Du meintest, dass du mir gerne was zeigen möchtest. Hm? Und da bin ich mal ganz ohne irgendwelche Vorstellungen dir gefolgt, Mhm. bis wir dann an irgendeinem hölzernen Gebäude angekommen sind. Und als wir dann reingegangen sind, war schnell für mich klar, ach, das ist eine Bar, eine Mhm. Strandbar. Eine Strandbar, ja. Yes. Und dann Yes, sind yes, wir yes, yes.
Da sind wir einen Channel hochgegangen, um mal die Feier in Ruhe zu eröffnen. Das erste, was du gemacht hast, war eine Weinflasche rausholen. Ja, Mann. Das war schon mal Eine das virtuelle, Zeichen. ja. Genau. Also alles, In-game, was jetzt in-game, kommt, in-game. ist jetzt in-game. Ja, oh, wichtig zu sagen, Ja. wenn ich gerade denke, was ich gleich sagen werde. Okay, genau, Mhm. und Alles, was jetzt folgt, ist in-game. in-game, ganz wichtig. Ja. Wird man nie in Realität machen. Nee. Na gut, manche Sachen schon, aber auf jeden Ja, Fall, erzähl erst mal. man kann sich denken, wie der Abend gelaufen ist, wenn ich 4 Twitch-Clips daraus erstellt habe und die genannt habe, Bareröffnung Gone Wrong, Teil 1 bis 4. Hast du tatsächlich so? Habe ich noch gar Ja, nicht gesehen. habe ich gemacht. Die muss ich mir nochmal angucken. Gönn dir. Und alle, Ja. die zuschauen auch, Ja, zuhören auch, gönnt euch. gönnt euch. Twitch TV/Hattisan mit einer 4 statt dem A. Auf jeden Fall hast du dann die Weinflasche rausgeholt und wir haben erstmal getrunken. Ja. So 5 Minuten in die Eröffnung rein. Und was Und man muss ja, jetzt dazu sagen, man bekommt dann natürlich auch so visuelle Effekte, ne? Also es ist alles so, äh, genau. Mhm. ja, Wird wie alles als wäre man schwammig, so, betrunken. Ja, genau, also es wird alles so ein das, bisschen wellig, könnte man sagen. genau, genau. Und tatsächlich, erstmal die Bar sah wirklich nice aus. Also am angetansten war ich von dem Dach, von dem Blätterdach, Ja, wo ich die tatsächlich Blätter auch. so in verschiedenen Da muss Farben ich, waren. Das war mega nice. da muss ich mir mal kurz selber auf die Schulter klopfen. Ich finde, das Dach Das ist kannst du schon, machen, ist schon auf ein jeden Fall. Highlight, Alter. Ist schon ein Ja. Highlight. Vor allem betrunken sah es noch besser aus. Ja. Nämlich, müsst ihr euch vorstellen, nachdem wir so die erste Flasche getrunken haben, wurden dann ein bisschen es wurde ein bisschen lockerer, sagen wir mal so. Mhm. Ähm, und wie man so ist, war man ein bisschen lustiger drauf, wenn man betrunken ist, ne? Mhm. Ich meine, wir waren jetzt in Bisschen Realität, hemmungsloser. genau, wir waren jetzt in Realität nicht betrunken, aber irgendwie halt schon ein bisschen. Ja, dieses Feeling hat Ja, halt irgendwie gepasst. Ja, ja, das ist halt wie, wenn du in einer Gruppe bist und jeder außer dir ist betrunken, dann fühlst du dich selber auch ein bisschen betrunken. ja. So Einfach, war in etwa das Feeling. ja. Genau, und dann sind wir erstmal schwimmen gegangen. Noel ist fast ertrunken. Stimmt. Ich bin fast ertrunken. Da war ja was. Dann sind wir rausgegangen aus dem Wasser erstmal, kam auf einmal so eine Gruppe von Gangstern an, ja. Alter, die Drei Rowdies, Junge. grünhäut, drei grünhäutige Rowdies, ja, die irgendwas vor sich hingesabbelt haben. Die haben einfach Irgendwelche Laute. Die haben übel Stress gemacht, ey. Ja, die haben auch gestunken vor allem. Ja, echt so, Alter. Deswegen haben wir die erstmal verkloppt. Wir haben sie verkloppt und geköpft und dann haben wir ihre Köpfe auf Holzstämmen vor der Bar aufgepflückt, so dass alle Rowdies sehen können, was ihnen droht, wenn sie hier Stress machen. In-game. In-game, in-game. Äh, sonst kommt bald die Kripo vorbei. Genau. Aber es hat nicht funktioniert, weil da kamen immer mehr Rowdies Ja, irgendwie. genau, die haben wir dann natürlich auch geköpft. Dann kam nämlich die Verstärkung vom Server und wir sind wieder zusammen in den Call gegangen Genau, mit den anderen. Und dann haben wir zusammen die Bar eröffnet. richtig. Nochmal offiziell mit allen zusammen. Genau. Dann Genau. habe ich mich ausgezogen und bin nochmal baden gegangen. Oh. In-game. In-game, in-game, in-game. Genau. Genau. Richtig. Ey. Und Voll gut. dann habe ich gemerkt, dass sich dieser Drowsiness-Effekt, also das, was dein Bild verzerrt, so wellig macht, dass das stackt, je mehr du trinkst. Wie im echten Leben. Und dann habe ich immer mehr getrunken. Flasche nach Flasche. Er ist richtig, richtig Ja. abgestürzt, der Junge. Bis ich dann wirklich einen Moment an die Decke geschaut habe, ja, an das Blätterdach und mir wirklich vorkam, als wäre ich stockbetrunken. Es war einfach da drauf zu gucken und dass das halt alles sich um dich herum bewegt.
Und du stehst da und denkst dir, bäh. Aber man muss jetzt noch was erzählen. Das ist natürlich Ja, nicht alles, was passiert ist, weil, wie ihr wisst, wenn man betrunken ist, oder äh, vielleicht wisst ihr es nicht, aber ich gehe mal davon aus, wenn man etwas getrunken hat, dann neigt man dazu, gerne mal dumme Sachen zu machen. Ja. mhm. Und in dem angetrunkenen Zustand, in dem wir waren, haben wir natürlich uns gedacht, wir müssen irgendwas machen. Ja, wir Ja. müssen irgendwie was erleben. Ja. Und das, dann haben wir uns halt umgeguckt, so, jo, was können wir jetzt machen? Baden waren wir schon. Ähm, was ist das nächste? Prügelei, alles dabei. Prügelei war auch schon Aber wir dabei. brauchen noch was. Hat uns nicht gereicht an Abendprogramm und dann haben wir uns umgeguckt. Und das nächstgelegene Haus war das von Julia. Julia hat ein sehr schönes Haus gebaut und wir fanden, das war ein bisschen zu schön und deswegen haben wir gedacht, wir müssen da ein bisschen umdekorieren und Mhm. ähm, haben dann Umnaturieren. umnaturieren auch, ja, genau. Und haben dann dementsprechend gedacht, zur Einweihung ihres Hauses schenken wir ihr einen Baum Mhm. in ihrem Haus. Ja. Und Quasi eine Zimmerpflanze, aber die Zimmerpflanze ist ein Baum. richtig, genau. Und ich weiß nicht, ich fand das sehr schön. Ja, ich auch. Tatsächlich, das war eigentlich eine sehr Ja. gute Idee von uns, aber Julia hat es nicht so gefeiert. Beziehungsweise nicht so, wie wir es gemacht haben, denn tatsächlich hat Julia die Idee übernommen und hat tatsächlich dann nochmal einen Baum in ihrem Haus gepflanzt, ein bisschen geplanter. Aber das fand ich ziemlich lustig, dass wir Ja, das ich auch. inspiriert haben. Ich meine, an dem Tag war sie nicht so amused, hat nicht so amused geklungen, aber dann ein paar Tage später hat sie uns stolz den Baum gezeigt, den sie dahin gebaut hat. Ja, und Vor allem, das war schon ziemlich witzig irgendwie. vor allem ich, die nachdenkliche Person, die ich bin, habe mir auch was gedacht bei dem Baum, den ich platziert habe. Und zwar war das Silverwood. Das ist eine Holzart, die auch durch die Mods hinzugefügt wurde. Und da meinte sie ein paar Tage vorher, dass sie die gerne haben möchte von mir. Deswegen habe ich sie ihr gegeben. So, das war super. Ja, genau. Bei mir Kann steckt ich, quasi hinter jeder Aktion ein Gedanke. Aaron, Aaron denkt erst, bevor er handelt. Genau, genau. Sehr weise, sehr weise. Meistens, zumindest. Kann ich euch auch raten, also wenn ihr irgendwie mal nicht weiter wisst, erst denken, dann handeln. Ja, ja. Gilt eigentlich für alle Lebensbereiche. Einkaufen, kochen, sauber machen, Lebenspartner suchen, Oh alles. Mann, ey. Genau. Genau, genau, genau. Aber das Krasse war, ich habe by the way gesehen, ich habe an dem Tag 6 Stunden lang gestreamt. Das Krasse war, das war noch gar nicht alles. An dem Abend gab es einfach noch ein Highlight. Echt? Hier die Bareröffnung, der Prank, war übel nice, übel nice, übel geil. Übel Geis. Das neue Irgendwie eine Wort. komische Geil und Wortschöpfung. nice. Geis. Einfach übel Geis. Das Es war war übel schon, Geis, Alter. war schon übel geis. Aha. Sollten wir irgendwann mal Merch droppen, dann wird Geis. Das, dann wird einfach nur Geis draufstehen. Der Geis-Merch. Aber weißt du, noch viel geiser war? Nee, Was war nicht ein viel Geister? geiser, nee. Auch ganz geis war. Oh Ja. Mann. Als Kevin und ich dann in den Twilight Forest gegangen sind. Ist auch bei dem Mod eine neue Welt. Jo. Übel nice. Da fliegen überall Spatzen rum, es gibt Leuchtkäfer und Zikaden. Da fliegen Ü- überall Spasten rum. Und auf jeden Fall sind wir da auch. Da gibt es auch Bosse, ja, so Bossgegner, die man in einer bestimmten Reihenfolge erledigen muss. Und Kevin und ich wollten den dritten Bossgegner machen. Ja, das ist ein Skelett. Das Skelett kann Feuer schießen und es kann Enderperlen schießen. Und es hat noch 2 Helfer. Und das Prinzip ist quasi, dass die 3 in einem Schloss eingesperrt sind. Und du musst sie in dem Schloss töten. Wir haben es irgendwie geschafft, dass die sich aus dem Schloss raus teleportiert haben in die freie Welt. Was unpraktisch ist. Und Wohlgemerkt, dann da war ich wussten wir, nicht mehr dabei. Da war ich nicht ja, mehr da. Also, das war nur genau, Aaron und genau. Kevin. Und du musst halt die 2 Minions benutzen, um den Boss zu töten.
aber die waren 100 Blöcke auseinander. Das heißt, wie machst du das? Die haben sich nicht mal gesehen. Wir haben es dann so gemacht, wir haben den Boss, der auf einem Blätterdach stand, wir haben einfach die Blätter abgebaut, sodass er auf den Boden geplumpst ist. Und dann haben wir ihn einfach mit unseren Körpern zu den anderen hingeschoben. Gott. Das hört sich so cheesy an, Alter. Oh, Mann. Aber wir haben uns übel gefeiert für die Ideen, ey. Habt ihr die dann nicht irgendwie in ein Boot gesetzt oder so? Ja, genau. Und den Boss dann noch am Ende in ein Boot gesetzt, damit er nicht wegrennen kann. Ja. Es Mann. war einfach so viele 500 IQ-Moves. Erstmal das runterbauen, dann das schieben und dann das ins Boot setzen. Es war einfach so geil. Oh Mann. Das sind Ah, halt diese Momente, wenn man sich selber feiert, dass man so welche dummen Ideen hat und es klappt ja, einfach. ja, Oh, fühle ich auf jeden wunderschön. Fall. Und es, Das sind so Momente in Bossfights, die so. Also, ich habe das manchmal so, wenn du so einen Bossfight hast, der so ultra lange dauert, weil du es irgendwie verkackst oder du es nicht mhm. hinbekommst oder was auch immer. Äh, oder du machst halt nur übelst wenig Schaden, so. Keine Ahnung. Aus irgendeinem Grund dauert der Fight halt übel lange. Ja? Und dann schaffst du es aber. So ein belohnendes Gefühl. Oh ja. So ein belohnendes Gefühl. Oh Mann, ey. Und vor allem das Geilste ist halt einfach, dass ich das mit dem Stream gecaptured habe, diesen Moment. Ja. Es ist einfach wunderschön zu streamen, ey. Ja, also wirklich, es sind ein paar Quality-Content-Clips dabei, die euch echt Oh ja. zusammenbringen können. Schaut wirklich mal vorbei, es lohnt sich. Also ganz Und ehrlich, wenn ihr schon mal ja. da seid, guckt euch mal die Banner genau an. Ja, Oh, die Banner. Klickt nicht auf die Banner. klickt, klickt nicht auf die Banner. Die werden euch Orte zeigen, die ihr euch gar nicht in eurem wildesten Träumen vorstellen könnt. Das hört sich wie ein LSD-Trip an, aber ja, Ja, besonders der erste Banner. Uff. klickt nicht drauf. Klickt nicht Also es drauf. gibt halt Darknet und es gibt das. Uh, Jetzt begeben wir uns auf eine ganz schwierige Schiene, aber. Oh Mann. Nee, tatsächlich ist es einfach eine wunderschöne Webseite, die ich so lustig finde. Ja. Ich muss Ah, immer wieder lachen, wenn ich die öffne. ich möchte noch mal was anderes, wo wir gerade beim Thema Aha. Games sind, möchte ich noch mal kurz ein paar andere Games ansprechen, die ich in letzter Zeit gespielt habe. Denn man muss dazu sagen, dass ich, wenn es um Spiele geht, seit einiger Zeit schon sehr, sehr kritisch bin ähm, und schwer zu beeindrucken, sagen wir es mal so. Mhm. Ich habe viele, viele Spiele, bei denen ich von vornherein sagen kann, so, nope, Mhm. die Mhm. sind nichts für mich oder die finde ich kacke. Und das ist natürlich immer so eine Sache, da kann man sehr voreingenommen sein und von vornherein sagen, wie ich, klar, finde ich kacke. Und vielleicht ist es gar nicht so, ne? Aber ich als jemand, der sich viel mit Game Design und Game Development und so beschäftigt, in seiner Freizeit natürlich, ähm, ich habe hier und da schon einiges gelernt, auch über die Industrie, Sachen, die mich ziemlich nerven und wo ich dann halt von vornherein sehen kann, ob ein Spiel quasi von Gamern für Gamer gemacht wurde oder von irgendwelchen geldgeilen Arschlöchern, die halt Mhm. einfach nur jedes Jahr ein Spiel rausbringen wollen. Also Ja? einfach als Geldmacher. Als Geldmacher, genau. Mhm. Und das ist etwas, das mich an dieser Industrie, an der Gaming-Industrie sehr, sehr stört. Ähm, Eben das, was ich gerade gesagt habe, dass halt, das ist auch der Grund dafür, dass so häufig Spiele rauskommen, die einfach laggen und eine scheiß Story haben, kein oder Mhm. nur wenig Character Development, ähm, Mhm. Mhm. einfach zu wenig Content haben. Und da denke ich mir halt immer so, Jungs, macht doch mal einfach ein Spiel fertig. Ja? Macht doch mal ein Spiel, das durchdacht ist, von Anfang bis Ende. Ja? Mhm. Zieht doch mal irgendwas durch und released nicht irgendein Game, das nur halb fertig ist und dann macht ihr noch 30 Patches hinten dran und hofft einfach, dass das Game dadurch besser wird und dann kloppt er noch 3 DLCs drauf. Ja?
mach doch einfach ein Game, das von vornherein bei Release äh, keine Bugs hat, eine gute Story hat und genug Content. Ja, das gibt's kaum noch. Das gibt es kaum noch. Und tatsächlich muss ich jetzt sagen, dass ich in letzter Zeit einige Spiele gefunden habe, die mich entweder sehr geflasht haben oder zumindest teilweise, die mir teilweise sehr Spaß gemacht haben. Da ist zum Beispiel, damit habe ich mich vorher nie beschäftigt, weil ich irgendwie das für so ein Klischee gehalten habe, The Last of Us, Mhm. ähm, Teil 2. Ich kann es leider selber nicht spielen. Ich habe keine Playstation, also ich habe mir nur die Let's Plays von Gronkh angesehen. Gronkh ist ja jemand, der sehr detailliert in die Oh Spielwelt ja, eintaucht auf und jeden Fall. sich alles anschaut, und, wirklich alles. Und das ist für mich sehr gut, weil ich halt natürlich als jemand, der das Spiel nicht selber spielen kann, gerne so viel wie möglich von dem Spiel sehen möchte. Ja, Und die Gronk ist Story einfach der von The Beste. Last of Us, ich habe es noch nicht ganz fertig, das Let's Play, also bitte keine Spoiler, Aaron, falls du da irgendwas weißt. Ähm, Ich weiß gar nichts, nee. okay, gut. Alles gut. Aber die Story hat mich einfach jetzt schon übel gepackt. Ja, also es ist wirklich schön zu sehen, dass ein Spiel mal eine gute Story hat und vor allem Character Development. Das ist, glaube ich, in The Last of Us wirklich groß geschrieben. Finde ich super, super schön zu sehen. Mhm. Die Welt ist schön designt, abwechslungsreich und wirklich gut gemacht. Gegner fühlen sich tatsächlich sogar sehr bedrohlich an. Es ist wirklich so, als würdest du ums Überleben kämpfen, ja, in The Last of Us. Also Okay. wirklich, das ist ein Game, das ich selber gerne spielen würde, aber es geht halt nicht, weil ich nur einen Computer habe und keine Playstation. Und das ist leider Playstation only. Mhm. Ähm, aber damn, das ist ein Game, das mich wirklich geflasht hat. Und dann hatte ich jetzt noch zwei andere Games, die mir teilweise sehr gut gefallen. Zum einen Titanfall 2, was ich auch bis dato nie angefasst habe, nie irgendwie mehr angeschaut oder so. Ich kannte nur ein paar Clips von irgendwie Second Place oder so, irgendwie coole Shots. Konnte ich halt nichts mit anfangen. So. Ich hatte damals, als ich mir meinen PC geholt habe ich Titanfall 2 geschenkt bekommen, mit dazu von der Firma, als Disk damals noch, CD-ROM. Und das habe ich dann irgendwie mal installiert so und habe es dann halt gespielt. Und die Story fand ich tatsächlich, die war nicht ultra mega crank, aber sie war eigentlich ganz cool. Und vor allem das Gameplay ist in Titanfall 2, finde ich, ziemlich cool. Ähm, also es hat schon ziemlich gebockt. Vor allem, weil man ja auch, also weißt du so ungefähr, was Titanfall ist, Aaron? Nee, ich weiß es gar nicht. Also ganz grob, was mir an dem Spiel gefallen hat. Ähm, du Mhm. du spielst als ein Typ, so Pilots nennen die sich, und du hast quasi so einen mega fetten Roboter, Mhm. in den du quasi einsteigen kannst und ihn dann steuern kannst, und wie so ein Panzer So. auf Beinen Mhm. und mit Armen und so. Also wie so ein Mecha. Genau, Mhm. ziemlich nice. Und der Mecha, also ich sage einfach mal Mecha jetzt, ist gleichzeitig eine KI. Und über das Ah. Spiel, Mhm. über die Kampagne, baut man tatsächlich so ein bisschen eine emotionale Bindung auf zu diesem Mecha, ähm, was ich Okay. sehr, sehr cool finde. Was ich sehr, Ja, sehr das cool ist wirklich finde. cool. Hört sich cool an. Ja, und das schafft die Story irgendwie mit sehr wenigen Elementen. Und wie gesagt, die Story ist keine Burner-Story, aber es ist schon nice. Also das hat mir sehr gefallen an Titanfall 2, und der PvP ist halt sehr competitive wieder, ja, sehr fast-paced, Mhm. aber ziemlich cool. Und das zweite Spiel, was ich jetzt noch kurz zusammenfasse, ist Assassin's Creed Syndicate. Das habe ich jetzt gerade angefangen. Und das ist halt so eine Sache. Ich bin ein großer Fan von der Assassin's Creed-Reihe. Nur finde ich halt, dass seit Origins, Assassin's Creed Origins, die Spiele nur noch bergab gegangen sind.
Und jetzt gerade der neueste Teil, Valhalla, absolut enttäuschend für mich. Ich habe es mir zwar selber nicht geholt, aber ich habe jetzt so viel Gameplay gesehen und so viele Reviews und die sagen alle immer das Gleiche. Einfach nur enttäuschend. Und ich finde es, den Weg, den Ubisoft da geht mit den Spielen, es macht einfach das ganze Franchise irgendwie kaputt. Deswegen finde ich die alten Assassin's Creed-Teile, wo es tatsächlich noch darum geht, als Assassin, als Killer, stealthy zu sein und so, das ist einfach viel cooler. Macht mir viel mehr Spaß. Ja. Ich meine, ist jetzt natürlich nicht so ein gutes Beispiel, wenn du sagst, Stealth unterwegs zu sein, aber ich fand, Black Flag war eigentlich so mein Lieblingsspiel aus der Spielereihe. Ja, ja, Black Ja, Flag war schon ziemlich nice. Black Flag hat mir auch ziemlich Spaß gemacht. Aus der Assassin's Creed-Reihe war Unity bisher mein okay. Lieblingsspiel. Das war jetzt bei mir noch ein bisschen so Kindheit, weil ich weiß noch, dass ich damals Black Flag auf meiner Wii U gezockt habe. Ja. Nice, ja, ja. Das verstehe ich. Das ist was anderes. Wii U war sowieso immer früher so ein Thema, weil alle hatten eine PlayStation oder eine Xbox. Nur ich Mhm. war halt da mit meiner Wii U, Mhm. weil meine Eltern das so wollten. Hätten natürlich viel lieber eine PlayStation oder Xbox gehabt. Ja, PlayStation eher. Aber Mhm. naja, ich meine, ich bin auch durchs Leben gekommen und letztendlich ist auch der PC dazugekommen. Ja, Deswegen war eine Konsole sowieso überflüssig für mich. ja. Bin da eigentlich ganz froh. Und inzwischen denke ich sogar, dass eine Wii U, ja gut, PlayStation ist trotzdem immer noch nice, aber ich meine, ich habe jetzt kein Problem damit, eine Wii U zu haben. Ist halt gefühlt so eine schöne Familienkonsole. Ja. Ich hatte keine Wii. Ich hatte auch nie eine Xbox oder eine Ah, PlayStation okay. tatsächlich. Hatte ich gar nicht. Ich hatte ein Ja, Nintendo und damit war ich voll zufrieden damit. okay, das hatte ich auch. Nintendo DS bei XL. Der war schon fancy, Mann. Ich werde noch mal kurz auf den Server zu sprechen kommen, Ja, auf den Minecraft-Server. ich habe jetzt viel geredet, also bitte. Und zwar geht es ja nicht nur um den Server an sich, um das Spiel, sondern ja, wie gesagt, bereits auch über die Leute, mit denen man zusammenspielt. Und da wollte ich nochmal ein großes Shoutout geben an die ganzen Leute vom Server. Kevin, Leo, Robin, Sylvie, du, mich und Heino. Julia. Heino ist auch da. Nicht so viel, aber Heino ist auch Ja, manchmal da. ja, stimmt. Ja, Genau. also von mir auch. Also wirklich. Ohne diese Menschen würde es, Ja, glaube ich, nicht so viel Spaß machen. ja. Das Wir sind hatten einfach, ja auch, wir hatten ja auch vorher schon mal einen Server, schon zweimal. Und ja, ganz das war okay. schon, das war nice, ja. Vor allem Ja, der erste von uns war sehr nice, der hat schon Spaß gemacht. Aber ich glaube, es hätte noch mehr Spaß gemacht, wenn mehr Leute dabei gewesen wären. klar. Mit mehr Leuten ist es immer gut. Und ich finde auch die Leute, die jetzt auf dem Server sind, das sind die Leute, die den Server einfach zum Spaß machen. Ja, echt so. Einfach so zusammen zu reden, Witze zu machen. Ja, Es ist einfach nice. Vor allem, weil Silvi und Robin, die kennen wir ja eigentlich nur so richtig über den Server. ja. Also Also ich zum Beispiel habe sie da kennengelernt. genau, vor 2 Wochen kannten wir die noch gar nicht. Ja, echt so. Aber jetzt spielen wir halt einfach auf dem Server zusammen und verstehen uns gut. Ja, Das macht mich schon happy. das ist schon echt nice. Und vor allem, was ich auch persönlich sehr nice finde, Julia ist eine Freundin von mir, die ist halt gerade im Ref, hat dementsprechend generell sehr wenig Zeit. Aber ich finde es einfach nice, dass sie auch auf dem Server ist und auch tatsächlich ziemlich aktiv gespielt hat. Die letzten 2 Wochen. Hm. Ich Genau, sag und das nur finde ich Baum einfach. in Baum. Ich sag nur Baum in ihrem Haus. Ja. Ah, das war Ah, schön. genau. Aber selbst sowas nimmt sie halt mit Witz und das ist doch toll. Ja. Und ja, finde einfach nice, dass sie auch mal dabei ist. Dass man sie auch mal beim Zocken erwischen kann. Nee, ich hoffe, dass Ja, der Server noch länger bestehen bleibt und dass das wir hoffe ich dann wirklich. Und ich meine, viel auch gerne in dieser Runde noch, ja, in der wir jetzt genau. gerade sind. Und vor allem Noel, wir haben ja Ja. was ganz Besonderes geplant in nächster Zeit. Ja.
Haben wir, Falls aber da wollen wir jetzt noch nicht spoilern, wir wollen es noch noch nicht nicht? zu sehr teasen. Nee, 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 nee. Nee, ich meine, wenn die Folge rauskommt, wird es ja wahrscheinlich schon vorbei sein, oder? Ah, stimmt. Komm, Ach, ich sag's shit. jetzt einfach. Ich muss jetzt einfach mal teilen, weil Okay, ja, aber ich du habe hast halt nicht mehr die. viel Zeit. Ja, ja, Okay, mach. ich hatte die 2 Idee Minuten. gehabt. Let's go. Okay, mache ich schnell. Ich hatte halt die Idee, weil Julia in einer Woche Geburtstag hat, dass wir einfach eine Geburtstagsfeier auf dem Server zusammen machen. Weil Corona geht ja nicht und so. Genau. Und ich habe jetzt die ganzen Leute vom Server gefragt und es ist einfach jeder dabei. Jeder hat sofort gesagt, jo, klar, bin dabei. Ja. Und wir sind gerade richtig in der Planung, was wir machen. Wir wollen Feuerwerk machen, Jeder hat so das seinen Ferngesteuert eigenen machen. Teil, ne? Genau. Essen, wir wollen, ich will hier das Geburtstagslied singen und das richtig schön, um das Cringe-Level richtig schön hochzutreiben. Wir haben einfach so viel vor. Und Feuerwerk, es ist Essen. wunderschön. Ich glaube, da Jo, wird sie ziemlich überrascht sein. ja. Ich glaube, das ist auch gerade in Corona-Zeiten so eine Online-Geburtstagsfeier ziemlich. Naja, gut. Ist schon ziemlich geil. Ist schon ziemlich nice. Wir können dann ja in der nächsten Folge erzählen, wie es gelaufen ist. Stimmt. Aber ich glaube, für diese Folge müssen wir jetzt erstmal zum Ende kommen. Ja. Ähm, Es ist ja schon vorbei. Krass. es ist schon wieder Wow. vorbei. Aber ich fand die Folge ziemlich nice. Mir hat Ich persönlich auch auch. ziemlich viel Spaß gemacht, mal über so ein bisschen Gaming und so zu reden. Ja, für uns beide ein ziemlich großer Abschnitt unseres Lebens, Teil unseres Lebens irgendwie. Ja. Ja. Deswegen hat mal gut getan, darüber zu reden. Finde ich auch. Ich weiß nicht, ob man es mir angemerkt hat, aber ich hatte auch mega Spaß, über den Server zu reden. Ja. Und die gemeinsamen Erfahrungen. Die gemeinsamen Stories. Genau. Na Aber dann dann, würde ich also, sagen, wenn machen es wir euch Schluss gefallen für heute. hat, genau, Genau. wenn es euch gefallen hat, lasst es uns gerne wissen und in dem Sinne, In dem Sinne, bis zum haut nächsten auch Mal. rein. Ciao. Ciao.